Hoi zusammen, herzlich willkommen. Scheiße. Das ist jetzt ein bisschen zu schnell gegangen. Wieso ist das los? Friday Fucks. Es geht weiter, wie wir aufgehört haben. Episode 101. Es ist alles wieder verschissen. Aber schön sind ihr dabei. Und es geht los. Geile Antenne hinten. Ah, Scheiße. Also, hoi Digi, hoi Schulti, hoi Saletti Tschutschi und zusammen. hoi Nein. Kno. Oh, geil. Das ist wieder aggressiv. Der George Nein, hat eine nein. neue Idee gehabt. Ihr könnt mal in die Comments unterschreiben, wer ihr so ein bisschen den besten Spieler findet. Also so allgemein Skills, wären schöne Autos, wären schöne Brille, schöne Hüte. Geilste Kleider. Genau. Die Karre ist ja hure geil. Aber bitte nicht schreiben, wer der schlechteste findet, weil der Knopf möchte das nicht vertragen. Ja, nein. Noch aggressiver. Genau. Wer ist vorweg? Jekyll. Checo, Das aber ich bin nur Säckel. Platzhalter, bis ich auf dem letzten verdrängt bin wieder. Pam. Ja, Schulte, erzähl mal, das ist übrigens ein Rennen von dir, gell? Ein originaler Chris Maradona. Ja. Und zwar ist eine Trilogie. Eine Triologie. Ja. Triologie Und zwar ist der sind's Fachausdruck drei für Rennen. drei Rennen am Stück. Hä? Exaktamente. Wie würde es Ja, heißen, kommt wenn der es schon vier wieder. Rennen wären? Wenn es wie viel wären? Wenn es vier wären? Ein Quartett. Fünf? Keine Ahnung. Ja. Nein, jetzt kommt der. Es hat den anderen gehabt, das ist der andere. Hä? Ja, der ist nicht im Chat. Jacko Geniess es mal fährt die vorne Frei. davon. Nein. Ja, ich geniesse es mal, endlich mal so ein bisschen freie Sicht. Keine So, Hure. da hinten ist recht am Abgehen. Ja, es ist schade, dass ich das alles verpasse. Ich sehe da alle blauen Pünktchen hinter mir. Aber jetzt wäre es dann wieder mal Zeit für einen keinen Kontakt. He? Unbedingt. Nein, das ist scheiße. Und nachher ein Mal, wenn wir schon Fallschirmspringen. geschissene Episoden produzieren. Aha, ja gut, dann schon. Ja. Das ist nicht so lustig. Ja, komm. Jetzt machen wir nur noch das, was wir nicht gerne machen. Ja, genau. Was wäre das noch zum Beispiel? Deathmatch, Deathmatch, ja. Last Team. Ja, Deathmatch bin ich ein Armdrücken. bisschen Armdrücken. Das Tennis haben wir spielen. Tennis haben wir auch erst einmal gemacht. Tennis mache ich nie mehr. noch. Ja, macht irgendwann mal Sporty. Sporty Fox. Da mache ich aber nur mit, wenn es Fitnesscenter hat. Dann bist du die Mel C. Sporty Spice. Ja, genau. Ist noch ein gutes Rennen übrigens, Schuld. Ja. Es wird hutmässig. Ist noch recht smooth. Es sollte, glaube ich, nur zwei Runden sein. Sind es nicht zwei Runden? Ah, das ist. Ah. Sollte ja. Zwei lange Runden. Eine zwirbelige Runde. Ja, es sieht eben immer gleich aus, aber du fährst viermal so den Bogen durch. Es sieht wirklich immer gleich. Aber eigentlich solltest du dich immer oben oder unten, wenn noch Gegner gewesen, durchfahren. Je nach Timing. Lecker, erster souverän. Eben wie gesagt, ihr könnt wählen oder ihr könnt in die Comments schreiben, wer ihr den besten Tennisspieler findet. Der Ja, beste das ist Tennisspieler. Ja, Dumme gut. Frisur habe ich wieder. Jacko, So, ein der Cosmic ungewohntes Bild. Toxins, ja, das ist kein Freund von uns. Ja. Also, was nicht ist, kann noch werden, gell? Aber ich wäre schon Ja, froh immerhin gewesen, das beste Kündle verwünscht. Das beste Kündle. Der Simser CR9. Jetzt nimmt sie Wunder, oben steht ja 1 von 3, ob es gerade weitergeht. Oder ob man nochmal Autos auswählen Ah, und nachher geht's, zählt es weiter, meinst könnte. Ja, das hat schon. Aha, das ist aber lässig, ja? Ist das das, wo könntest ein ganzes Dings machen, so eine Jobliste, wo kannst du auch Missionen und alles noch rein tun? Ja, schon. Da kannst du jenes Zeug aneinander hängen. Das finde ich noch gut. Der Simser schaut Ja. zu. Ah, der Ich Simpson weiß schaut nicht, ob er jetzt auch noch zu. zukommt. Das heisst, er kann jetzt auch mitmachen, oder was? Oh, 15 Punkte, Checo. Ah, Aha. Ah nein, der Simpson kann jetzt nicht mehr einsteigen, hä, weil es eine Trilogie ist. Ja, leider. Ja, in dem Fall nicht. Ja. Damit nochmal! Jetzt habe ich mit dem Was haben Simpson die Amis damit zu tun? Ah nein, schau, ist dabei. Yeah. Wird jetzt auf Mühe Was haben wir zum für Gewinnen, aber- Autos? Klassiker? Nein, nehmen wir mal Klassiker. Jetzt kommt nochmal Zwirbler. Zwirbler 2, ja. Ah. Nachher kommt noch der Zwirbler 3. Tipptopp, nochmal das Gleiche, oder? JB. Also, nein, dann nehmen wir es anders mal. Nehmen wir das C-Type. Okay. Z-Type. C-Type. Okay. Vielleicht kannst du jetzt noch schnell die Spieler durchschalten. Aha, ja genau. Willkommen Jaco Spryfox. Willkommen Chris Maradona Spryfox. Willkommen Digga John Spryfox, Knot Spryfox, George Spryfox, Cosmic Fremde und Simser CR9 Spryfox. Yeah. Sieht freundlich aus. So ist Der es. Simser. Und ich habe das Gefühl, der Simser ist der allergeilste. Ich tue jetzt gerade 2500 Schutz für ihn jetzt. So als Willkommensbonus. Ja, geil. Wie viel sind wir jetzt? 8 oder 7? Genug, ja. Kann man nachher gerade die hure Dings machen. Die Anwälte. Was weißt du? Die Goal muss ich drücken, oder was? Ich schaff's nicht Ja. irgendwie. Erst ein bisschen später, du drückst wahrscheinlich nicht zu früh. Ah. Nein! Das sieht zu Oh gut shit, aus hey. da. Ja, Ein nein. huren Unfall. Nein. Hure Sauerei. Riesen Oh, Simpson, Unfall. der darf ich nicht schupfen. Eine hure Schupferei. Me like you. Wer ist denn der? Ui, Oh, das ist ich hätte ein mir einen Gacki. gröber wollen abschiessen. Nein. So ein Mist. Ah, ja, das ist nicht gut gewesen. Georgie ist auf dem ersten Platz. Leck, mit dem kannst du keine Kurve nehmen, mit dem Hurenauto. Ja. Z-Type. Ein riesen Arschschwinger ist er. Nein! Arschschwinger. Ja. Ja, wenn du einmal runtergefallen bist, kannst du es glaub vergessen. Ja, ich hätte jetzt müssen respawnen, jetzt bin ich Sechster. Super. Mit dem Auto. Runde 2. Was Runde 2? Wenn du einfach ein bisschen besser um die Kurven herumkommst. Schön von außen Anfahrt. Und geht's gut. Ja. So wie der Formel 1. Turismo spielen. Weißt du? Ja. Und Das ist schon geil. ohne GTA A. ist Gran Turismo und alles so in einem. Need for Speed. Oh, Der Chris. bist du der geile Checker? Ja. Schön über mich reingekippt. Jetzt bin ich 6 von 7, ja, ganz geil. Wer ist Letzter? Ich weiss nicht. Der Knot. Der Knot ist Letzter. Der Simpson ist 2. Simser ist Georgie zweit. Erster. Du Georgie hast schon recht, das Feld hinten ist dicht. Nein, jetzt verliert es mich noch. Muss das sein? 3 Tage. Veneta. Das Ding. Das war nur rumgeworfen gewesen. Ja. Ja. Ich bin So, jetzt Sechster. entscheidet sich alles im Letzten. Spannend ist jetzt mit den Punkten, hä? Das wird ganz spannend. Das ist verrückt. Oh, beste Zeit, Chris. Wettverluste, 2500. Aber fast hätte es geschafft, der Simson. Oh, Georgie. Ja, die 5 Sekunden Rückstand. Ah, okay, und jetzt Punkt. Oh, Was Georgie, ist jetzt? Chris gleich. Jacko ein Punkt hinten. Oh, das wird ganz spannend. Der Simson wird gar nicht gelistet, hä? Yep. Leider, hä? Der hat auch noch gute Chancen gehabt. Okay, jetzt wird es verrückt, hä? Können wir irgendwie einigermaßen gescheite Autos nehmen, oder ist das vorgegeben? Musst Haben wir schauen, ich Sportwagen, kenne ne? Chris jetzt ist Sportwagen. Ich dachte so, wenn ich dich kenne, dann kommen sicher Smarts oder irgendetwas. Nein, jetzt nehmen wir Sportwagen. So, Hast du gut gemacht, Chris? Ja, jetzt kommt noch der dritte Also, also, welcher? Zwiebel. Dass du das Wen wollen wir Rätsel nehmen? Coquette. La Coquette. Coquette. Kroket. Nehmen wir alle Coquette. Ja, Kroket ist geil. J'aimerais une baguette de coquette. Fortfahren. Jean-Paul. Ah, ouais. Ich würde sagen, ich mache nochmal um 2500er. Ja, nein, 2,4. Das mal bin ich vorsichtig. Ganz eine verschlagene Fresse hat der Simson. Kein Helm angehabt vor. Ja, bin schon ein bisschen rumgerührt im Auto. Zwirbler Also du sagst Teil auf 3. Go muss ich drücken, hä? Ja. So ein bisschen nachher kannst du noch. Ja, das ist jetzt wieder zu früh gewesen. Ah, Scheiße. Wer ist das gewesen mit dem Blauen? Der hat jetzt aber schier grusig berührt. Hey, Georgie. Hat er doch nicht gemacht. Ah! Nein, verfistet nochmal. Ja, dann halt bleib ich halt hängen da oben. Ist geil. Ist hure geil. So, somit wäre es Rennen wieder gelaufen. Ohne Scheiß, ist noch einer hinter mir. Bist du hängen geblieben? Ja, in einer Laterne rein. Nein! Mal, mal. Nur einen Checkpoint verpasst. Checkpoint. Der Digi ist noch hinter mir. Wie ist denn das möglich? Digitron hat Selbstmord begangen. Knot ist Erster. Das muss ja so ein Ding sein. Oh, wer ist denn da vorne? Bist das du? Nein, es Bist du? darf nicht wahr sein. Wer hat das dumme Rennen gemacht? Geh voll runter Schon dort. von hinten. Ja, du hast schnelle Autos gewünscht. Ja, aber schuld, jetzt hätte nicht können irgendeine Bande anmachen, irgend so ein Uhrenblatt. Aha, beim Ziel dort? Nein, das ist einfach der Witz an dieser Sache. Versteht der Witz Abfahren nicht. da. Kannst ja respawnen. Ja. Nein, das ist das Ziel, verdammt! Oh nein! Nein. Das Ziel ist ein bisschen scheiße gesetzt. Oh nein. Wer hat gewonnen? Georgie? Nicht bremsen. Nein, der Simser, yeah, ich hab gewusst, der ist der Geilste. Ja, nur weil ich noch bremst. Der Simser hat's voll versimset, Made in weil er wird jetzt Switzerland. gar nicht gewertet. He? Ja. Das heisst, man muss davon ausgehen, dass der Schulti das Ding gewinnt. Jacko hat gewonnen beim Wetten, ist auch nicht schlecht. Ja, ist ja geil. Immerhin. Und der Verlust wieder deckt fast. 190 RPs, das ist ja gut. Das kann ich immer brauchen. Simser, ey, das erste Mal kommt er und räumt voll ab. Okay, und gefällt's jetzt, nicht, du, wer hat gewonnen? Ich nehme an, der Chris hat Georgie gewonnen. mag es nicht. Ja, Jawohl. schön gewesen, Ja. Maradona. Knot, oh, ich habe den Knot irgendwie noch ein bisschen. Wieso echt? Ja, frage mich auch. Hast du gleich viele Punkte? Ne, ich bin im Alphabet wahrscheinlich weiter vorne. Die Zwirbler-Trilogie. Schulti, ich ziehe meinen Hut. Hast du also wirklich gut gemacht. Hoffe, ist euch schwindelig geworden dabei. Ja, schon so. Aber das finde ich noch geil, da hat es wenigstens ein bisschen einen Sinn mit diesen Punktzählen, weil sonst die Rennen sind ein bisschen für Katze eigentlich auch, Ja, schon. Wenn du erzählst. Ja, ist wirklich noch cool. Und jetzt, wo landen wir? Free Roam. So, Noch geile eben, Challenge für uns. Sicher. Aha. Eine, die die anderen checkt. Ja, wenn sie uns hören, ist gut. Um was geht's denn da? Es heisst Hakensprung. Und zwar versuchen wir da mit dem Auto an Cargo Bob anzuspringen und am Haken hängen zu bleiben. Also einer fliegt im Cargo Bob und die andere versucht, mit den Autos zu springen und nachher genau einen Haken an. Halt zuerst nicht probieren von der Distanz und so, ob das klappt. Ich glaube, das sprengt fast Zeit, he? Das hätten wir fast in einer separaten. Ja, es hat gerade nicht so viele Autos da oben. Schon. Also, Ah, du bist auch da unten, hä, checken. Helikopter, schön, ja. Willst du Cargo Bob nehmen oder willst du das Auto nehmen zuerst? Ja. Wie soll ich sagen? Eher Auto. Wo Also. finde ich die? Sind die da unten? Nein, musst aufs Haus rauf. Siehst du, dort, wo die Fallschirme sind und so. Ich glaube, die anderen zwei sind schon da oben, oder? Ja. Knote. Hast du Cargo? Bringst du einen Ja. oder wie? Ich komme rauf. Ah, so. Auf einer Seite setzt du Schanzen. Scheiße, ich glaube, ich check's nicht. Schnell schauen. Nein, voll. So, endlich mal auf dem anderen Gebäude. He? Finde ich gut. Bist du da Schau, vorne? jetzt sprenge ich alle Autos weg. Ah. Soll ich mal probieren springen? Oder willst du zuerst? Was, ich muss springen, dann aussteigen und versuchen, mich am Haken Nein, mit dem Auto einhängen und dann am Haken. Aha, okay. Ja, ich probiere es mal. He? Nein, weißt du was, ich probiere es nicht. Ich schaue mal von da zu, wie es die anderen machen. Das ist wahrscheinlich gescheiter. He? Ja. Mhm, tipptopp. Bin ich zu hoch gewesen? Ja. Zu hoch, ja. Okay. Ah, das ist ein bisschen Ja, das, Spannend Ja, die ein da oben wieder, oder? Nein. Wenn du nicht triffst, würde ich aussteigen, dann spawnst du wahrscheinlich wieder oben. Ja. Also Schuld, ich komme. Gut. Da haben wir Oh, oben drüber. Oh, das ist aber geil. Fahr wieder rauf. Oh, schön. Aber gut. Okay, wie kommen wir jetzt wieder rauf? Heli nehmen, hä? Dann musst du Nein. Selbstmord Aha. machen oder Heli nehmen. Umbringen geht nicht, hä? Nein, Moseka. Bei dir schon? Ich glaube, Respawn-Punkte sollten alle da oben sein. Aha, ja, dann bring mich um, hä? Darum auch, wenn du den Heli nicht triffst, steigst du aus. Also ich gump mal. Ja, genau, Georgie, merci. Oh. Ah, vorbei. Respawn. Ah, das ist Ah, jetzt sind wir wieder da, hä? Knopf, bist du schon wieder da oben? klein. Nein, jetzt bin ich da unten. Dann musst du Nein, ich komme nicht da drüber, Schuld. Siehst du das? So ein Shit. Oh, jetzt habe ich eben. Huhuhu, Schwenker. Okay, Georgie, fahr du zuerst. Und der Georgie mit dem nächsten Versuch. Ah, da ist noch Wird er es schaffen? Ui. Fast. Ja, das hat knapp ausgesehen. Knopf ist wieder da. Ja, aber auf der rechten Seite. Ah, kannst du oben runter schauen? Ja. Check gut. Yep. Also, warte, ich komme rüber. So knapp. Fast, fast. Georgie ist auch schon wieder da. Ah ja, genau. Schau dem Georgie noch schnell zu. Willst du mal, Georgie? Oh, er hat sich umgebracht. Eine Tragödie! So, Wieso hat der Mann das getan? Neue Runde. Also Knot. Ich hab dich gestreift. Ist Kann der das Haken vorgekommen? funktionieren? Hä? Das sollte schon gehen, ja. Ja. Also ich probiere es auch nochmal. Ne? So. Also Schulte, ich komme. Oh, Ui! nein, aber ganz Fast. fast, hä? So halb Fast. eingehängt, hä? Oh, Achtung, Achtung. Oh, Georgie kommt auch noch. Ja, das geht immer kaputt, hä? So, Selbstmord. Ist nur eine glatte Idee. Willst du mal Willst du fliegen? Georgie mal in Helila? Also, warte, ich lasse meine abstürzen. Ich muss es wieder mal erwähnen, der Georgie ist also ein Top-GTA-Spieler, ein super Helfer. Tünd all den Georgie anfragen wegen Freundschaft. Jetzt weißt du, wenn du parat bist. Georgie, ich bin unten. Ah ja, mach zuerst oben. Ich schaue Ja, von unten richtig. zu. Ich pumpe mal. Okay, gute Sicht. Oh nee. Und tschüss, Knopf vorbei. Schulter, bist du oben? Ja, ich springe. Oh, fast. Fast. Kommst du runter, Georgie? Okay. Ich komme. Oh. Scheiße. Jetzt fahre ich raus. Ah. Schade, schade. Jo, Könnte schon gehen, hä? Es müsste funktionieren. Ja, das ist jetzt, Also, jetzt haben wir nur noch auf der unteren Ebene Autos. Ja. Schon. Aber Ja, kannst besser als runtergehen. noch auf der oberen. Hä? Wo bin ich? Ah. Okay, Chris, Checker. willst du fahren? Fahren mal. Oh, Das ist geil. nicht ganz. Knot, wo bist du? Ja, ich fliege jetzt schnell mit dem Ding hinten an. Ich probiere mal hinten aufzufangen. Also wenn der George Ja, ich bin nicht schon wieder da. Yeah, ich Nein, jetzt hat er schon das Auto genommen. Hast du es geschafft? Ich hab's geschafft. Ich hang am Georgie dran. Nein. Und er hat die Kehle. Nein, ich hab's natürlich nicht geschafft, er hat mich einfach geholt. Er hat nur schnell den Haken wollen testen. Okay. Dich selbst umbringen. Jacob ist schon wieder da oben. Ich habe das Gefühl, ja, ich bin wieder da. Ich schaue. Ah, zwei Cargos, das ist natürlich besser. Ja. Ui. Viel weiter. Ganz haarscharf. Und jetzt komme ich. Oh, jetzt nehme ich noch das Oh. rechte Auto. Dann Es zwirbelt ihn so geil um, wenn du aussteigst in der Luft. Sonst musst du weiter hinten und weiter runter mit dem zweiten Cargo. Ja, und Also, ich jetzt komme, hä? abgestürzt. Schon, ich weiss nicht, die Höhe. Oh. Oh, sorry. War es zu Ja, hoch gewesen? Ja, die Höhe und daneben und einfach nicht so gut. Oh, einer ist im Tod gesprungen. So, ich wäre wieder da oben. Oh, kein Autos mehr. Er muss einen Stock runterspringen. Aha, ich bin auf der falschen Seite. Okay. Georgie, Jungle. Oh, Aua, aua, aua. So, komm, fahr doch mal gleichzeitig. So, und ich schaue von da zu. Also, ich komme. Nein! Die Chancen sind schlecht. Georgie. Ach, daneben. Ja. Jetzt immer so. So, ich Also, nehme nochmal ich so komme eine noch mal. Familienkutsche. Ah nein, der Schulti nimmt sie. Ah, da hat es nochmal eine. Springst du Hey, nach mir Schulti. gerade? Ja, ich spring nach dir. Also, 3, 2, 1, los. Los. Nein, das ist zu langsam. Ja, das ist ein Scheissauto. Oh. Du bist auf mir gelandet. Ich bin auf dem Schulti gelandet. Und noch das Auto ist runtergekommen. Ich wurde geil. So. Noch So, zwei Autos. darf ich mitfahren? Ja, fahrst mit. Nein, Georgie. Oder soll ich einen nehmen? Also komm, George, ich fahre gerade hinter dir. Noch ein bisschen Also anlaufen. über die linke Schanze drin. Über die linke? Okay. Ja. Also Georgie geht zuerst, ich komme hinter dir. Oh, Oh, hol mich noch. No. Nein! Fellschein. Oh nein, tot. Oh, Aussageeffekt. leck, das sieht aus, ey. Jacko hat dich platt gemacht. Scheißdreck. Ja, du, ich glaube, ein Schade. weiteres Mal können wir sagen, wir haben es probiert. Fast. Hat leider nicht geklappt. Schulti, wenn wir noch in Selbstmord springen zusammen, das wäre doch jetzt so ein krönender Schon Abschluss. passiert. Ja. Pam und tschüss. Ja, ich glaube, das geht jetzt schon zu lang, wenn wir die Zuschauer erlösen. Ja, du. Mhm. Wir können es ja sonst nochmal irgendwann spielen. Irgendein. Wir haben es fast geschafft. Genau. Also, dann wünschen wir euch eine gute Zeit und Jo. bis zum nächsten Mal. Adieu, adieu. Ciao zusammen.